wollen wir mal versuchen, den Rückenstrecker zu erwischen. Und zwar folgendes. Wir gehen hier auf das Band unten auf. Beide Seiten ungefähr gleich lassen. Dann nehmen wir jetzt mal irgendwie die Hand, das ist jetzt egal wie, Hauptsache wir haben fest in der Hand, und zwar beide Hände. Dann hier vor die Brust. Das bleibt hier dran, das ist wie festgewachsen hier dran. Das Einzige, was wir machen, wir beugen uns jetzt. Der Rücken bleibt gerade und strecken uns. Beugen und strecken. Beugen und strecken. Beugen. Wenn euch das zu leicht ist, ihr könnt das Band etwas fester nehmen. Beugen und strecken. Beugen, strecken. Beugen. Noch 4 Stück. Beugen, ganz fest hier oben dran lassen. 3, 2, ein letzter. Und einmal lösen. Einmal ausschütteln ein bisschen. Und noch einmal. Nehmt das Band ruhig ein bisschen fester, je nachdem, wie ihr das so schafft. Mit der Spannung. Auf alle Fälle muss das Band immer nicht dran sein. Und bleibt ganz fest hier dran. Ganz fest hier dran. Ist hier fest gewachsen. Und nochmal. 12 Stück. Beugen. Noch 11. 10 Stück noch. 9. Und immer schön seitlich atmen. Am besten ist, wenn ihr nach oben kommt, ausatmen. Noch 7. 6 Stück noch. Und noch 5. 4. 3. 2. Ein letzter noch. Und einmal wieder lösen, ein bisschen ausschütteln. Einen Satz machen wir noch. So, wieder hier richtig schön festnehmen. Und hier oben festnageln. Und nochmal 12 Stück nochmal. Beugen und beim Hoch ausatmen. Und 11. 10. 9. Und noch 8 Stück. Und noch 7. 6 Stück noch. 5. Noch 4. 3 Stück noch. 2. Ein letzter und einmal lösen. Lösen, lösen, lösen. So, jetzt habe ich noch was im Sitzen. Wir gehen nochmal auf die Matte. Hier nochmal etwas Festeres. Und zwar, wir wollen mal rudern. Dazu setzt ihr euch hin. Nehmt das Band hier um die Füße. Füße sind gestreckt. Auch hier könnt ihr das Band auch doppelt, dreifach nehmen, je nachdem, wie euch so ist. Das ist jetzt oberer Rücken, Schulterbereich, Bizeps. Neben das Band sitzen gerade. Einatmen, beim Ausatmen ziehen. Die Arme sind ganz eng am Körper. Lösen. Und einatmen, ausatmen. Ein, aus. Rücken bleibt möglichst gerade. Noch 8 Stück. Noch 7. Arme schön eng lassen, am Körper dran. 6 Stück noch. 5. 4, 3, 2, einer noch und einmal lösen. Jetzt mal Folgendes. Hier, ein Fuß ist mal gebeugt, ein Bein ist gerade, ein Bein ist gebeugt, ein Bein ist gerade. Wir nehmen mal das Band hier rum. Nehmen es in einer Hand. Jetzt mal nur mit einem Arm rudern. Ich setze mich mal ein bisschen so rum, was passiert. So. Es bleibt beim Rudern mit dem einen Arm und dabei machen wir eine Rotation. Erstmal mit dem Arm nur ziehen und jetzt dabei drehen und wieder vor. Drehen und
Noch 2. Einer noch. Und einmal lösen. Und wir wechseln mal die andere Seite. Wieder den Fuß, das Bein beugen. Hand hier in den Arm nehmen. Der Arm ist hier eng am Körper. Und wieder beim Ausatmen. Ziehen und dabei drehen. Und gerade. Und 4 Stück noch. Noch 2. Ein letzter. Und lösen. Und wieder die Beine ausstrecken. Das Band hier rum. In beide Hände schön Spannung. Ihr könnt das Band doppelt, dreifach nehmen, je nachdem, wie viel Kraft ihr hier aufwenden wollt, wie ihr das schafft. Arme sind eng beim Ausatmen. Ziehen und einatmen und Arme sind schön eng am Körper dran. Rücken bleibt gerade. Noch 8 Stück. 7, 6, 5, 4, 3, 2, ein letzter noch und lösen. Einmal durchatmen und dann noch einen Satz machen wir noch. Einen Satz noch. Wieder ab. Nochmal 12 Stück. 12 Stück noch. Schafft ihr. Und zwar beim Ziehen hier ausatmen, Arme sind eng, Rücken ist gerade. 12 Stück. Noch 11. 10. 9. Vergesst das Lächeln nicht. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Ein letzter und lösen. Ja, dann gibt es noch was Schönes in Rückenlade. Du musst die Beine aufstellen, die Füße auf, Beine aufstellen. Dann das Band hier ganz fest hier auf den Boden drücken und dann gehen wir in die Brücke. Nach oben und runter. Hoch, das Band bleibt auf dem Boden. Ausatmen beim Hoch und Band bleibt auf dem Boden. Noch 4 Stück. Noch 3. 2 Stück noch. Ein letzter. Und einmal lösen. So, als nächstes noch ein Durchgang, allerdings eine kleine Variante. Nur mit einem Bein jetzt. Und zwar das Band wieder fest auf dem Boden, ganz fest hier unten festhalten. Dann ein Bein strecken wir, das über den Boden bleibt und dann geht es nach oben. Wir machen mal 4 Stück auf jeder Seite. Noch 2. Einer noch. Und wir wechseln mal das Bein. Bei mir ist jetzt das rechte ausstrecken und dann geht es wieder, Band richtig festmachen, geht es wieder nach oben. 4 Stück. 3, 2, einer noch und lösen und die Beine aufstellen und einmal ein bisschen lang machen. Noch das einmal richtig lang den Rücken strecken. Dann noch eine Runde mit beiden Beinen. Eine Runde geht noch. Nochmal 8 Stück. Das Bein wieder festmachen und beim Ausatmen geht es wieder nach oben. Noch 7. 6, 5, ihr könnt gerne ablegen, aber es geht auch ohne ablegen. 4, 3, 2 und nach oben bleiben, mal das rechte Bein strecken, noch 4, 3, 2, 1, absetzen, linkes Bein, 4, 3, 2, absetzen, langsam abholen und einmal ausatmen. Und einen habe ich noch, wieder, wir stehen noch mal auf. Einer geht noch zum Abschluss.
Und zwar nochmal ein bisschen Kreuzheben. Nicht mal so stellen vielleicht, oder? Besser. Richtig schön festnehmen das Band. Und dann als allererstes den Rücken beugen und dann gehen wir runter und Beine strecken und wieder durchstrecken. Langsam beugen, runter, hoch und durchstrecken. Noch 4 Stück. Oberkörper neigen, runter, hoch und noch 3. Und noch 2. Ein letzter. Und lösen. Ich glaube, das reicht fürs Erste. Ganz kurz nochmal zum Abschluss. So schön wie die Bänder vielleicht sind, ihr müsst sie pflegen. Am besten nach jedem Gebrauch waschen, trocknen, pudern. Mit Babypuder, dann habt ihr mehr davon. Und für die, die eine Latexallergie haben, es gibt sie auch latexfrei. In diesem Sinne, bis bald. Schönen Dank, schön, dass ihr da wart. Bedanke mich. Macht's gut. Tschüss, einen schönen Tag.